Meine früheste Erinnerung an Surfen, mein Vater schob mich in flache Weißwasser. Ich stand auf und aus Bord glitt dem Strand entgegen. Sein Großvater hatte als erster Big Waves geritten. Der Wind bläst dir ins Gesicht und du bist ganz knapp über den Schaumkronen der Wellen. Da verspürst du ein unglaubliches Kribbeln, wie als kleiner Junge, bevor du von einem hohen Felsen gesprungen bist.